Täglich Deutsch lernen. Für schnellen Erfolg. Anhand eines Fotos. Und hier ist das Foto für heute. Schauen Sie das Foto an und beschreiben Sie es bitte. 1, 2, 3, los! Das ist das Foto von der Kapellbrücke. Diese Brücke ist aus Holz und gilt als das Wahrzeichen der Stadt Luzern in der Schweiz. Und eine ihrer bedeutendsten Touristenattraktionen. Sie wurde um 1365 als Wehrgang gebaut und verbindet die durch den Fluss Reutz getrennte Alt- und Neustadt. Die Kapellenbrücke ist die älteste und mit ihrer Gesamtlänge von rund 205 Metern die zweitlängste überdachte Holzbrücke Europas. Die Brücke fiel in der Nacht auf den 18. August 1993 einer Feuersbrunst zum Opfer. Der Brand zerstörte einen Großteil der Brücke und auch die 78 der 111 dreieckigen Gemälde, die wichtige Szenen der Schweizer Geschichte darstellen. Die Brücke wurde dann wieder aufgebaut und am 14. April 1994 eingeweiht. Heutzutage wartet die beliebte Kapellbrücke mit bunten Blumen auf die Besucher aus aller Welt, dort in Luzern zu begrüßen. Wortschatz, Wortschatz. Die Brücke, die Brücke. Aus Holz, aus Holz. Die Kapelle, die Kapelle. Das Wahrzeichen, das Wahrzeichen. Die Schweiz, die Schweiz. Bedeutendste, bedeutendste. Der Wehrgang, der Wehrgang. Wurde gebaut, wurde gebaut. Verbinden, verbinden. Die Altstadt, die Altstadt. Die Neustadt, die Neustadt. Der Fluss, der Fluss. Getrennt, getrennt. Älteste, älteste. Die Gesamtlänge, die Gesamtlänge. Zweitlängste, zweitlängste. Überdacht, überdacht. Die Europa, die Europa. In der Nacht auf, in der Nacht auf. Die Feuersbrunst, die Feuersbrunst. Zum Opfer fallen, zum Opfer fallen.
Der Brand. Der Brand. Zerstören. Zerstören. Das Gemälde. Das Gemälde. Wichtig. Wichtig. Die Geschichte. Die Geschichte. Darstellen. Darstellen. Die Zähne. Die Zähne. Wieder aufgebaut. Wieder aufgebaut. Eingeweiht. Eingeweiht. Heutzutage, heutzutage. Beliebt, beliebt. Warten auf, warten auf. Die Besucher, die Besucher. Aus aller Welt. Aus aller Welt. Begrüßen. Begrüßen. Mit bunten Blumen. Mit bunten Blumen. So, das war's. Dankeschön. Und auf Wiedersehen. Tschüss.